Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kidswitch und zu einem weiteren Schweizer Woche Grillitarier-Rezept. Und heute kommt die Meisterdisziplin für mich. Es wird nämlich backen. Wir machen ein Dessert aus der Region vom Seeland. Es gibt den Gâteau de Buis, also auf Berndeutsch sagt man einfach niedlich Kuchen. Und ich bin ein bisschen nervös, weil ich und Backen schwierig. Egal, ich liebe Nidlekuchen, das finde ich so etwas Feines. Für Nidlekuchen brauchen wir Mehl, Hefe, Zucker, ein bisschen Salz, geschmolzene Butter, Milch und das verrühre ich jetzt zum Teig. Ich habe jetzt hier so ein kleines Teig geknetet, aber es ist wirklich sehr, sehr wichtig, dass man einen Teig, egal ob es Zöpfen ist, egal ob es Brot ist, einfach hurtig mit den Fingern bearbeitet. Und den Teig musst du einfach hurtig spüren. Das ist der grosse Trick. 77. Und jetzt habe ich hier ein Kuchenblech und jetzt tue ich den Teig hier einfach ausbreiten, so ein bisschen wie eine Pizza. Jetzt habe ich das hier ausbreitet und jetzt muss ich das etwa anderthalb Stunden aufs Doppelte angehen, dass es so einen richtigen fluffy Teig gibt, und dann geht es weiter. Teigig? Mm. Nachdem wir jetzt baden und das Wetter sich ein bisschen verändert hat, ist jetzt der Fladen aufgegangen und jetzt müssen wir den bestreichen, nämlich mit Nideln und einem Eigelb. Jetzt habe ich hier Würfelzucker, stinknormalen Würfelzucker, und den drückt man jetzt hier so ein bisschen in den Teig rein. Und es gibt dann so die typischen Mulden und der Zucker schmelzt dann so und es ist mega geil. Man kann einfach auch Zucker drüber streuen, dann wird es einfach oben ein bisschen krosser, aber ich würde gerne da die Zuckervollkerne, so Diabetes-Akne. Weil es bei einem Schweizer Rezept eigentlich immer mehr Anken braucht, als es Anken braucht, machen wir jetzt hier noch Ankenflöckchen über den Gâteau de Buis. Der Kuchen kommt jetzt bei 200 Grad in den Grill für etwa 10 Minuten und dann kommt der Rest von dieser Sonnencreme drauf. So, der niedliche Kuchen ist jetzt fertig gegrillt, gebacken und jetzt geht es ans Probieren. Oi, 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 oi. Ich sage euch, oh, richtig frisch vom Grill. Oh, nein, so geil. Teig, Zucker, Nideln, Instant-Diabetes, aber es geht mir gut. Es ist so gut, es ist so fein. Wir müssen nachmachen, sorry. Es ist so etwas mega, mega Feines. Wirklich ein Kuchen, der so einfach ist, vom Grill. Herrlich. Wenn euch das Video gefällt, Daumen rauf und schmeißt den Grill an.